Und mit demnächst meine ich jetzt, alle Farben liegen immer noch daneben, habe ich immer noch nicht gefunden. Hier habe ich Motorhead, jawohl, Overkill, 10 Zockens drauf. Motorhead kenne ich durch meinen Vater, Rock'n'Roller, Rock'n'Roller Punker, wie auch immer. War ich auch auf einem Konzert, ich glaube letztes Jahr, vorletztes Jahr ist Lemmy gestorben, schade, der Frontsänger von Motorhead. War immer bekannt als die lauteste Band der Welt. Ich glaube, da kennt jeder ein paar Klassiker. Mir fallen jetzt natürlich keine ein, aber No Class zum Beispiel auch oder Overkill, wie auch immer. God Save the Queen kennt wahrscheinlich jeder. Da gibt es einige richtig, richtig gute. Ja, wer laute Schrammel-Rammel-Musik haben möchte, Motorhead. Unbedingt mal reinchecken. Ich stecke rein.